Untertitelung im Auftrag des ZDF für funk, 2017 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 Oh wow. Oh yeah! Bär, guck mal die vielen Lutscher, die ich mir gemacht habe. Sie machen mein Leben viel süßer. Au, ich glaube, ich habe mir eine Ecke von meinem Zahn abgebrochen. Au, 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 au. Bonbons, Kekse, süße Brause, Kuchen, Eis und Lila, Pause, Znotons, ein paar Gummibärchen auf. Nougat, Lollis, Mangels, Splitter, Schokowollmilch, Nuss, Saat, Bitter. Damit fülle ich täglich meinen Bauch. Und jeder warme mich zu jeder Tagesstund. Pass auf, dir fallen bald die Zähne aus dem Mund. Die ticken ja nicht rum. Meine Zähne sind gesund. Ha! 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 Ja! Ha! Ha! Ja! Ich bin extra zum Frühstück hergerollert. Einmal Schleckermaul, immer Schleckermaul. Guck mal, ich kann was Tolles. Guck mal, ich kann was Tolles. Na, oh wow. Gleich fertig. Yummy, yummy. Aber irgendwas fehlt noch. Vielleicht etwas Salz? Bär, guck mal, ich bin ein Astronaut. Systeme überprüft, stark gelungen, wir fliegen. Bär, guck mal, guck mal, guck mal. Bär, guck mal, guck mal, guck mal, guck mal, guck mal, guck mal, guck mal. Justin, wir haben ein Problem. Justin, wir haben ein Problem. Aua, meine Ohren, meine Ohren. Ich glaube, meine Ohren sind noch dran. Bär, guck mal, guck mal, guck mal, guck mal, guck mal, guck mal, guck mal. Warte, ich helfe dir. Bär, warte, ich komm mit. Bär, guck mal, guck mal, guck mal, guck mal, guck mal, guck mal, guck mal. Aha. Putz die Pfannen und die Töpfe Und schwemm aus mit klarem Ziel Denn wir brauchen auf die Schnelle Marmelade und zwar viel Das Gemüse aus den Beeten Die Früchte über deinen Kopf Mix sie alle gut zusammen Wirf sie alle in den Topf Du brauchst saftige Karotten Pizza aber, das ist neu Nur mit feinsten Tannenzapfen Gibt's ein leckeres Gebräu In den Topf und kräftig rühren Und schon ist es fast verbracht Marmelade süß und lecker Ist im Hand und Ring gemacht Dann bekommen die Tränschen Einige Die Tränschen Die Tränschen Die Tränschen Einen Die Tränschen Oh! Bär! Wo warst du denn so lange? Hier ist alles fix und fertig! Bär! Wo warst du denn so lange? Bitte sehr! Und jetzt das! Guck mal! So läuft ein Astronaut auf dem Mond herum. Systeme überprüft! Achtung, wir starten! Mit Wissenschaft zum Sieg. Weiß beginnt und ist im Vorteil. Die Spielzüge. Die Spielzüge. He! He! Ich hab schon so lange nicht mehr mit so schönen Steinchen gespielt. Ich hab schon so lange nicht mehr mit so schönen Steinchen gespielt. Hm. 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 Ja! Hm. Hm. lord Und Latest Hm. Oh, je. Geh mehr gucken, ich schieße ein Tor. Mhm, und ja. Juhu, das hat gesessen. Mascha für 2 zu 0. Tor, wieder getroffen, toll. Mascha für 3 zu 0. Bär, fertig. Wir haben Hunger. Was ist das? Brei etwa? Ja. Nein, nein. Ich mache uns ein Mascha-Speciale. Aha. Ja. Und rein. Oh, wow. Wie das Hochkoch. Hihihi. Njam, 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 njam. Njam, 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 njam. Die, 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 die immer wieder einführen. Geh special. Die, die dich, die, die, die gewalträder sind. Oh! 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 Oh nein! Bär! Sauber ist jetzt alles. Ich hab Hunger. Was? Schon wieder das? Hast du nicht was anderes für mich? Oh, das Mascha-Speciale werden wir noch ewig essen müssen. Oh ja! Ah! Wuhu! Wuhu! Wo bekomme ich ein Geschenk her? Herzlichen Glückwunsch, Bär! Niam-Niam-Niam-Niam. Huch! Mein Geburtstag ist schon bald. Sehr bald. Bitte vergiss ihn nicht. Und vergiss auch nicht meine Geschenke. Und wenn du ihn vergisst, mach das nichts. Ich erinnere dich daran. Noch 180 Tage. Bea, wirst du rechtzeitig zu meinem Geburtstag aufwachen? Oh, du bist wach. Wie ich sehe, hast du meinen Geburtstag nicht vergessen. Hier ist deine Liste. Mit allen Geschenken, die du mir gerne schenken möchtest. Also denke dran und nicht vergessen. Ja, es dauert mir zu lange, bis die Zeit nicht vergeht. Denn ich kann es kaum erwarten, bis der Kuchen vor mir steht. Jede Stunde zähl ich runter und dann singe ich ganz munter. Alles Gute für mich. Alles Gute für mich. Alles Gute, alles Gute, alles Gute für mich. Dieser Tag ist bald schon da. Deine Freunde sind bereit. Dass damit auch alles läuft. Von der Vorbereitungszeit. Es gibt Kuchen und Geldstränke. Und dazu viele Geschenke. Keiner von euch hat es vergessen, oder? Wir können übersehen. Morgen! Morgen ist der Tag. Mein Geburtstag! Es ist Zeit, sich zu freuen. Es ist Zeit für die Geschenke. Wo sind alle? Wie konnten sie meinen Geburtstag vergessen? Ah, sie sind bestimmt in Bärs Haus und warten auf mich. Und hier bin ich! Haben sie es denn wirklich vergessen? Hey Jungs, habt ihr daran gedacht, es nicht zu vergessen? Wie konnten sie einen so wichtigen Tag vergessen? Ich kann das gar nicht glauben. Ist keiner da, der sich erinnert? Das ist mein schrecklichster Geburtstag. Alles Gute für mich. Alles Gute für mich. Alles Gute, alles Gute, alles Gute, alles Gute für mich. Ja, es wäre doch das Beste, wäre ein Freundeskreis sehr groß. Denn dann wird immer gefeiert und die Party ginge los. Alle wollen mit dir lachen und dir eine Freude machen. Alles Gute, alles Gute, alles Gute für mich. Alles Gute für mich, alles Gute, alles Gute, meine Freunde, ihr macht mich so glücklich. Alles Gute, alles Gute, alles Gute, alles Gute, meine Freunde, ihr macht mich so glücklich. Alles Gute, meine Freunde, ihr macht mich so glücklich. Du schläfst doch nicht etwa schon. Wenn die Kinder zum Winterschlaf sich legen, können alle Bären endlich glücklich schnarchen. Bärchen, Bärchen, ich habe ganz vergessen, mir die Zähne zu putzen. Du Bär! Bärchen, ich habe Durst, gib mir Wasser. Vielen Dank! Und jetzt Winterschlaf. Geht nicht. Was ist denn da los? Darum kann ich nicht schlafen. Das dumme Kissen ist so niedrig. Und irgendwie sind die Federn ganz hart und klumpig. Bärchen. Ich kann nicht schlafen, weil nämlich meine Zudecke nicht richtig warm ist und ich friere schrecklich. Es geht nicht, weil nämlich die Matratze ist zu hart. Ich brauche es weicher. Ich soll schlafen, bis Frühling ist? Ohne Zeichentrickfilme? Schon gut, ganz ruhig. Du weißt es besser. Erzähl doch mal. Was machst du zum Einschlafen? Kannst du es mir nicht beibringen? Es wäre sehr nützlich zu lernen, wie man einschläft. Es wäre sehr nützlich zu lernen, wie man einschläft. Ja natürlich, jetzt kann ich es verstehen. Eine sehr wirksame Methode. Seit Jahrhunderten bewährt. Ja und da ist eins. Und noch eins. Und wieder eins. Und das nicht zu vergessen. Bär! Kann man sie nicht vielleicht mit Zahlen bemalen? Das wäre gut. Weil ich nämlich Angst habe, mich zu verzählen. Klasse! Du Bär! Ich fände es gut, wenn sie bunt wären. Geht das? Juhu! Schlummer, schlummer, schlummerlein. Schlaf nicht auf dem Bettrand ein. Denn dann kommt ein Wölfelein. Weiß dich in dein Hinterbein. Eins, zwei, drei und vier und fünf. Tanze froh und spring und tötz. Schlummer, schlummer, schlummerlein. Bye, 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 bye. Musik muss noch lauter sein. Bye, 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 bye. Schlummer, schlubidubilein. Hi, schlubidubidubi, bye. Strampel, zappel, schlaf nicht ein. Schlummer, schlummer, schlummerlein. Schwing dein lockeres Tanzebein. Schlummer, schlummer, hip-di-hub. Sieh das Wölfelein, wie es rockt. Hüpfen Schäfchen auf dem Gras. Haben alle großen Spaß. Schlummer, schlummer, schlummerlein. Bye, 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 bye. Die Musik soll lauter sein. Bye, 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 bye. Schlummer, schlubidubilein. Bye, schlubidubilein. Strampel, zappel, schlaf nicht ein. Schlummer, schlummer, schlummerlein. Schlaf nicht auf dem Bettrand ein. Rundherum so muss das sein. Heute schlachen wir nicht ein. Alle tanzen groß und klein. Bye, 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 bye. Schlummer, schlummer, schlummerlein. Bye, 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 bye. Die Musik muss lauter sein. Bye, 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 bye. Schlummer, schlubidubilein. Bye, schlummer, schlummerlein. Hüpfen, zappel, schlaf. Spring und trappel, schlaf. Flieg und trappel, schlaf nicht ein. Schlaf nicht ein. Schlaf nicht ein. Bärchen, ich komme mit dem Zählen nicht hinterher. Bärchen, ich komme mit dem Zählen nicht hinterher. Bärchen, ich komme mit dem Zählen nicht hinterher.